Lebensblüten. Erinnern. Lächeln. Verschenken. Hallo, ich bin die Verena Brumbauer von Dev Positiv vom Verein Sagbar. Also der Verein Sagbar ist ein Verein, eben, der Sitz am St. Barbara Friedhof hat. Und wir arbeiten an der Schnittstelle zwischen Kunst, Kultur und Trauerarbeit. Und wir bieten auch an Trauerreden, Veranstaltungen, Workshops. Wir sind auch Zuhörerinnen. Wir haben eine Bibliothek. Wir freuen uns auch, die Lebensblüten da zu haben. Und wer mit uns auch vorher plaudern will, kann gerne zu uns ins Vereinslokal kommen, zur Sagbar, weil alles ist sagbar, ansprechbar. Das Projekt Lebensblüten unterstützt denn? Ich finde es deswegen unterstützenswert, weil ich mir schon ein paar selber so Probehörblüten angehört habe. Und man kann irrsinnig viel lachen dann nachher drüber. Und das finde ich schön, weil so sollten ja Lebensblüten sein. Man sollte Freude weitergeben und Heiterkeit und auch dann vielleicht in einer traurigen Stunde, aber dass man einfach dann lachen kann, vielleicht in der Familie gemeinsam oder auch alleine. Also ich könnte mir sicher vorstellen, dass es hilfreich ist und auch glaube ich nur mehr, dass man dann nur mehr an die Person, dann kommen ja trotzdem nur mehr Erinnerungen hoch und vielleicht dann auf eine andere, wenn die Schwere mal weg ist und dass man dann auf die Schöne dann wirklich blicken kann. Zu Hörblüten kann auch Unterstützung sein, weil oft findet man ja auch im Nachhinein dann nur Fotos und ich glaube, da kann man dann auch vielleicht im Trauerprozess dann nochmal weitergehen, weil wenn man Fotos schaut, dann erinnert man sich auch wieder, dann weint man vielleicht wieder, weil man sich da an die schöne Erinnerung dann wieder hochkommt, weil ein Foto von einem Picknick oder so oder von einer Familienfeier und ich glaube, die Hörblüten können das dann auf eine andere Art und Weise unterstützen, weil man sie dann hört und glaube ich, kann dann einfach auch schön sein, dass man sie dann hinsetzt, dann kann man schön heulen und dann ist wieder alles gut. Lebensblüten. Erinnern. Lächeln. Verschenken.